Psalm 65, dem Chorleiter, ein Lied, ein Psalmlied von David. Gott, dir gebührt der Lobgesang in Zion, dir erfüllt man seine Versprechen. Du erhörst Gebet, darum kommen alle zu dir. Die Folgen der Sünde überwältigen mich, doch du wirst unsere Vergehen vergeben. Wie glücklich ist der, den du erwählst und in deine Nähe kommen lässt, dass er in deinen Höfen wohnt. Vom Gut deines Hauses, deinem heiligen Tempel, werden wir satt. Mit furchtgebietenden Taten antwortest du uns in Gerechtigkeit, du Gott unseres Heils, du Hoffnung aller Bewohner der Erde und am fernsten Meer, der die Berge gründet in seiner Kraft, der umgeben ist mit Macht, der das Brausen der Meere stillt und den Aufruhr der Völker. Die Bewohner am Ende der Erde erschauern vor deinen Zeichen. Ost und West hast du mit Jubel erfüllt. Du sorgst für das Land und begießt es. Du machst es fruchtbar und reich. Gottes Bach ist gut mit Wasser gefüllt. So lässt du ihr Korn geraten und bereitest das Land. Du feuchtest die Furchen und ebnest die Schollen. Du lockerst sie mit Rieselregen. Du segnest, was dort wächst. Du hast das Jahr mit deiner Güte gekrönt. Deine Spuren triefen von Segen. Die Steppe füllt sich mit saftigem Gras. Die Hügel sind von Jubel umringt. Die Weiden schmücken sich mit Herden. Die Täler hüllen sich in wogendes Korn. Alles ist voll Jubel und Gesang.